Give 'em Graham, say what's up, America. Welcome to Messioania zu einem neuen Video. Die letzte Zeit ist bei mir recht stressig. Wir haben im Geschäft extrem viel zu tun und an den Freitagen bin ich für die Lerndoc oder so am Arbeiten gewesen. Es ist die letzte Zeit wirklich einfach stressig und die letzte Zeit sind auch nicht so viele Videos gekommen, wie erhofft. Es tut mir wirklich leid. Heute bin ich wesentlich tiefer dran. Heute ist Mittwoch und ich bin schon am Video drehen, weil ich heute frei habe. Und das ist eine Möglichkeit, die ich schon länger nicht mehr hatte, und ich finde es super. Aber ich will einfach sagen, das Leben ist teilweise sehr stressig. Zum Beispiel, wenn ihr Gärtner sind. Boah, draussen ist es 400 Grad. Ich darf jetten. Oder auch, wenn ihr Bäcker sind und so früh müsst aufstehen. Boah, ich habe jetzt genau eine Viertelstunde Zeit, um 300 Gipfel zu machen. So stressig, wie soll das auch funktionieren? Mein Gott, 300 Gipfel, immer die Leute, die so viel bestellen. Nachher futtert es nicht mal die Hälfte und dann kommt das Zeug wieder in die Güssel und ich dürfte wieder Neues machen nächste Woche. Auch Forschungen sind so stressig. Ich hasse mit dem Heilkraut können wir die Menschheit retten. Das ist es. Das bewirkt Wunder. Ich werde reich. Ui! Überlegt euch mal in der Schule. Ich meine, jeder kennt's. Oh, hey Beat. Oh. Hey, ich habe die ganze Nacht durchgezogen. Ich habe so keine Zeit für Hausaufgaben. Darf ich schnell deine abschreiben? Hey, merci vielmals. Was haben wir für Seiten gehabt? 150? Ah, easy, merci. Bekannte Leute haben so anstrengend, Alter. Ich meine, Garten, Gretti, für Ali and Bricky. Was heisst das überhaupt? Immer müssen wir so viel lernen. Oder überlegt euch mal die aus dem KV. Es ist so ein stressiger Beruf. Nein. Ah, neuer Kaffee. Nein! Sie oder Bot! Unsere Kaffeemaschine ist kaputt! So ein Video hat es bei mir noch nie gegeben. Aber ich habe etwas Lustiges gefunden, weil ich habe einfach gestern im Zug gedacht, boah, der Gag mit der Kaffeemaschine aus dem KV, das wäre doch etwas, was könnte man daraus machen. Und dann ist mir in den Sinn gekommen, dass ich wirklich ein Mensch bin, der sich vor sich her schiebt. Und durch das habe ich gedacht, wieso nicht? Und mit dieser Botschaft am Schluss so ein bisschen an Julien Bam angedenkt. Bestes Beispiel macht die Robbe frisch von ihm. Es ist übrigens auch da verlinkt. Ihr könnt das von mir auch gerne mal anschauen. Ich weiss nicht, ob euch die Video, ich weiss nicht, ob euch die Art von Video gefällt. Würde mich aber freuen. Ihr dürft gerne hier abstimmen, ob es euch gefallen hat, so wie es jetzt ist. Ihr dürft auch gerne ein Like geben, wenn es euch gefallen hat. Teilt das Video wie immer per Brieftube und Flaschenpost. Ihr dürft gerne meinen Kanal abonnieren. Wir sind mittlerweile um die 180 Leute. 200 schaffen wir noch bis im September. September ist schon. Okay, bis im November schaffen wir noch 200 Abos. Das war wieder für heute. Ciao!